Fertig, los! Aber so stopp mal. Ich bin selber noch net am Büttel. Da ein wenig komisch, gell, weißt du, das, okay. Richtig assi. Fuck it, Mann. Ich hab's gewusst, dass du net dabei hast. Ich hab's genau gewusst, dass den Du willst, dass sie so richtig wegfloppt. Ja. Ein bissel weiter rechts, Meier. Also von mir, ja, ja, nein, anderes rechts. Schau mal, das Problem ist, er hat's jetzt gemacht. Das Ding, ah, der Arschloch-Kumpel. Kann ich meine Hände rausnehmen? Ja, kannst, kannst. Also, Action. Nein, nur wenn's Entschuldigung, das taugt schon. Also. Halt, du hast ja nur einen Rotzbobel. Ja, einen Rotzbobel. Die satzt auch nicht mehr meine. Ach so. Das hat so Spaß gemacht. Komm mal. Das muss mit Outtakes, bitte. Jetzt kann ich mich festklopfen. Tu mal langsam, weißt du, tu mal so, als wär's Zeitlupe. Ja. Ja, Zeitlupe macht nicht. Zeitlupe macht. Zieht er den Weg. Okay. Also, du hast kein Kistel mitgenommen. Servus. So sieht's so aus. Ja, wir haben da grad einen mordsmäßigen Dreh am Start mit Mordswaffen und Mordsclowns. Ja. Schauen wir mal, ob das was wird. Ich druck so gesagt, dass ich jetzt ein Kistel kauf. Ja, nein. Ja, das ist mir schon klar. Da war der Leberkäs drin. Ich stell mich vorne mal hin. Ich geb Ihnen ein Zeichen, dann fahren Sie los und ich red ja, während da hinten vorbeifahren. Ich mach was so. Und wenn's draußen so. Gib mir mal einen Start, oder ist schon? Ja, ist schon. Läuft schon? Ja. Wirklich? Ja! Ja. Seid freundlich. Alle miteinander. Seid freundlich. Ich sag eins, zwei, drei und dann sagt freundlich. Schnell, weil der hat Achtmal bin ich. Raucherpause. Wir haben wichtige Outtakes. Und Affe mit dir. Kannst du da schön festhalten, schon, gell? Wenn er nicht zu schnell fährt. Eins, zwei, drei. Seid freundlich! Wow! Da kannst du mit uns was anfangen.